Ich bin Daniela vom Studio Pilates Athletica. Ich möchte euch heute eine schöne Übung zeigen für die Rumpfmuskeln und diese Übung nenne ich Banana. Für das Gerät auf dem Reformer würde ich eine gelbe und eine blaue Feder nehmen, nicht zu viel, weil ihr wollt nicht zu viel Kraft für die Arme aufwenden, weil ihr benutzt die kleinen Schlaufen in den Händen. Legt euch am besten auf die Box, ganz knapp an der Hand, dass ihr, wenn ihr nicht allzu groß seid, so wie ich, euch wegdrücken könnt, hier die kleinen Schlaufen nehmen und dass der Kopf dann vielleicht sogar noch auf die Box passt. Das ist natürlich dann noch ein bisschen Luxus. Ansonsten ist der Kopf halt gehalten in der Luft. Gerne Knie über die Hüften bringen, die Hände direkt über dem Gesicht halten, die Ellenbogen nach außen und dann atmest du aus, während du Kopf anhebst, Beine und Arme streckst. Einatmen, die Arme und Beine öffnen. Ausatmen, ziehst du in Banana Root. Einatmen, Kopf tief und Beine und Arme beugen. Noch einmal tiefe Pilates-Atmung. In deinen Brustkorb hineinatmen und dann aus. Zieh den Bauchnabel ein. Einatmen, öffnen. Banana Root. Und ein. Natürlich kann man diese Übung auch noch in den Richtungswechsel wieder zurückbringen. Ich zeige das euch noch gerade. Das wäre wieder ausatmen, ein, ausatmen, Banana Root, einatmen, wieder öffnen, ausatmen, wieder zurückkreisen und einatmen tief. Und das noch ein letztes Mal extra für euch. Atme ein und aus. Ein, ausatmen, ein, aus und entspanne dich. Sehr schön. Ich hoffe, die kleine Übung hat euch gefallen und wünsche euch viel Spaß damit.